von dem TS-Dingens. Im Channel. Genau, weil dann hole ich die beiden dazu. Ich werde dann, ich gehe dann ganz kurz... Ja, oder so, genau. Ich gehe dann gleich ganz kurz raus, weil ich dann nochmal ein kurzes Pipi-Päuschen mache. Und auch nochmal die, ja, beziehungsweise macht den kurz auf Mute. Oder so, dann könnt ihr in Ruhe noch quatschen. Und dann lese ich nochmal kurz vor, was Froschkeule geschrieben hat. Und da muss ich nochmal kurz aufs Klo. Weil meine Blase drückt schon. Sie drückt schon. Jawohl. So. Was haben wir? Ja, hier war ich auch noch nie. Immer mal was Neues. Ja. Immer mal was Neues. Nicht erschrecken, ich bin hinten durchgelaufen. Oh, ich habe ein Päckchen SKS. Handschellen. Ah, super. Ich weiß nicht, wie die ganze Zeit geht mir so ein scheiß dummes Lied durch den Kopf und ich krieg's nicht raus, echt. Das ist zum Kotzen. Welches denn? Only. Only you. Warte mal, so, die... Unsere Feuerromantik. Oh, Ja, Mann. ja. So. Aber das haben sie auch rausgemacht, dass die Schuhe sich abnutzen, gell? Oder? Kann das sein? Weil, früher haben sich die Schuhe abgenutzt. Das habe ich auch noch, das hatte ich noch mal in einem älteren Stream. Also das ist schon ein bisschen her, da hat mir auch jemand Schuhe gegeben und die waren dann irgendwann im Arsch. Aber seitdem ist mir das nie wieder passiert. Aber vielleicht haben sie es, gibt keinen Regen mehr, keine abgenutzten Schuhe. Nichts zu essen. Also ich glaube auch, dass dieses Spiel, ganz ehrlich, ich glaube auch nicht, dass dieses Spiel irgendwann mal fertig wird. Wahrscheinlich nicht, ne? Glaube ich nicht dran und es wird es auch nicht werden. Ja, die Hoffnung stirbt zuletzt, aber... Ja, sie haben sich schon viel vorgenommen, ne? Ja, zu viel. Ich denke mal, das ist einfach zu big Projekt. Die haben das Spiel, die Engine und das Zeug, das haben sie, ich glaube, ein halbes Jahr haben sie daran gebastelt, ja. Ja. Und da haben sie den größten Teil haben sie ja von Arma 2 hergenommen, ja, haben sie dann ein bisschen umgescriptet, das Inventarmenü und so weiter und so fort, und dann haben sie es einfach rausgeklatscht und haben dann Kohle wollt durch die Early Access. Die sagen natürlich, ja, komm, kauft euch das Spiel nicht. Das ist genauso wie du sagst, Rauch nicht, ja. Ja, Kauft ja. keine Zigaretten, ja. Ja, klar. So in der Art. Scheiße, ist echt kein Magazin und auch kein AKM, leck mich doch am Arsch. Und ja, das ist ganz einfach angefixt. Ja, das Spiel hat auch wirklich Potenzial, würde ich sagen. Das ist geil. Das, ja, man könnte noch mehr. Ich hab dir ein fucking AK-74 Magazin. Echt jetzt ohne Scheiß. Endlich. Und du kannst wirklich. Wo bist du? Genau, wo bin ich? Ich bin im Gefängnis drinnen, also auf dem Weg. Ich bin auch irgendwie im Gefängnis drin. Warte mal, ich bin... Nee, warte mal, ich sehe... Bist du das da? Das bist du, oder? Ja, ich bin das. Juhu. Hallo? QE. So, wie komme ich da zu dir runter? Warte mal. Warte, rechts, hinter dir. Ja? Lauf da einfach rein. Ach so, und da hinten runter, ne? Genau. Wunderbar. So, jetzt sehen wir mal, jetzt kommst du mal auf den Weg her. Gibt nämlich schön die ganzen Sachen. Jetzt mach mal Platz, so viel Platz wie du hast. Oder tu mal dein Dings runter raus. Dein Warte, ich kann die ganzen PET-Flaschen, kann
kann ich mal wegschmeißen. Ich will Ja, so viele tu mal brauche ich den ja nicht. Rucksack, wegschmeißen. Tu mal den Rucksack wegschmeißen. Ich will mal da ausmisten. Okay, misste mal aus. Ausmisten. Ja, Genau, dann misste du mal aus und ja, das ist doch der perfekte oh, Abschluss. du Denn hast so einen Pistol Suppressor. Warum hast du nicht auf... Ne, den gibt auch nicht auf den Engrave drauf. Den nehme ich. Brauchst du nicht. Fernglas... Okay, dieses CR75 Magazin brauchst du auch nicht. Ja, findest du nicht mehr. Du hast eine Pistole. ach, Den warte mal brauchst du kurz. nicht. Ich muss mal ganz kurz hier was gucken, weil ich glaube, jetzt ist mein Router nämlich wieder rumgespackt. Ach, scheiße, das ist nämlich genau die Zeit hier meistens. Warte mal. Muss mal hier kurz den Stream neu laden. Scheiße. Echt ist oder was? Ja, immer um die Uhrzeit ungefähr. Hast du irgendwas, um Dosen aufzumachen? Ein Messer, ja. Okay. So, Also, jetzt sollte es wieder gehen. Warte mal kurz. Hm. Ja. Nur warte mal kurz. Blablabla. Ja, falls ihr das schon hört, wie gesagt, einfach den Stream mal neu laden. Bei mir war gerade genau dasselbe, keine Ahnung, woran es lag. Einfach neu laden. Und Let's Play Onkel D. Einen wunderschönen an dich. Schön, dass du wieder dabei bist. Wir switchen gleich um auf Guild Wars. Der Kamehame mistet nochmal schnell mein Hab ich? Kannst du nehmen? Kannst du nehmen? So, alles klar. So, hab ihn. Na. So, jetzt habe ich ihn. Komm zu mir. Yep. Machst du erstmal deine M4, tu mal deine Dings, drop deine AK. Yep. Das dachte ich mir, hast du gechambert? Natürlich echeckt. So, und jetzt kommt sie rein. Schau es dir an. Wunderbar. Jetzt pass mal auf. Kriegst du 30 schon. Zack. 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 So. Ja, warte, stopp. Oh, Alter. Stopp. Ja. Stopp. Stint. Achso. So, ich Ja. nehme das Ding wieder mit, ja? Ich hab dir, ja genau. Ich hab dir trotzdem noch was. Stint, bist du hier? Ja. Hab dir noch mal was? Nice, danke schön. Warte, ich hab dir die Schüsse brauchst du. Das sind deine Schüsse. Ja, ich nehme sie mit. Nehmen Sie mit. Ah, den einen kannst du mir geben, oder? So, ich hab dir nochmal 30. Nochmal 11. Alter, wie gut. Perfekt. So, Leute, ich würde dann mal für heute mit Daisy Schluss machen, glaube ich. Ja, ich, Und Ja. dann quatsch ich mal kurz mit Vicky und Sunny, wie das jetzt läuft. lock dich aber nicht hier aus, lock dich irgendwo, lock dich hier zum Beispiel aus oder so, hier drinnen. Damit ihr nicht, ja, gute Idee. Wo seid ihr? Idee. Ich bin hier, noch auf dem Weg, da wo wir waren. Ah, okay. Okay, Leute, ich werde euch dann gleich kurz im TS muten, dann könnt ihr in Ruhe einfach weiter quatschen. Kein Problem. Und ja, wie gesagt, danke, war wieder geil und beim nächsten Mal hoffentlich wieder. Ich sag euch Bescheid und dann starten wir hier wieder. Du Ja, kannst hier drin Auf bleiben. jeden Fall. Du kannst hier drin bleiben. Ich gehe in den anderen Channel. Warte mal. YouTube, Twitch. Pass mal auf. YouTube, Twitch. Da unten ist ein Channel. Ja, YouTube, Twitch. Ja. Den tue ich jetzt in Channel editieren. Da mache ich ein Passwort drauf. Was du jetzt. Blub. Blablub. Das ist ein sehr hübsches Passwort. Also, und ich schreibe das jetzt hier unten nochmal hier in dem Dings rein. Bla, blub. Alles klar, wunderbar. Unten ist, wie gesagt, da unten, ich switch dich dann da rein. YouTube, Twitch. Und dann Alles ist es klar. dein Channel.
bis Super, Tage. danke, Alter, danke. Ja, Bitte. wie gesagt, danke Genau, für alles. bis Und auch zum danke für die nächsten Mal. 3 Euro, was auch immer bei euch los ist gerade. So, voll cool. Ja, Kein Ding. danke, danke, danke. War geil. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Ja, Ciao, haut ciao. rein. So, dann beenden wir jetzt mal, warte, ich schalte schon mal im Stream, schalte ich schon mal auf den Chat um, ganz kurz. So, da ist der Chat, wunderbar. So, und da gehe ich für heute hier aus Daisy raus. Ja, vielen Dank nochmal, ihr hört es vielleicht jetzt noch. Vielen, vielen, vielen lieben Dank nochmal, war wieder geil mit euch, Daisy. Und dann werde ich, warte mal, so, haben wir's? So, erstmal muss ich Daisy beenden und dann schauen wir mal jetzt gleich, wie wir das mit Vicky und Sunny machen. Dass wir die beiden noch dazu kriegen. Was ist hier los? Daisy schmiert mal wieder ein bisschen rum. Wunderbar, so muss es sein. Ja, gib mir mal den Task Manager. So, alles klar. War doch mal wieder lustig mit den Jungs. Habe wieder ein bisschen was gelernt. Jedes Mal wieder ein bisschen mehr. Super, und jetzt gucken wir mal. Vicky und Sunny, ihr seid auf jeden Fall da. Das heißt, ihr hört mich wahrscheinlich auch und habt sicher mitbekommen, was der Plan ist. Und ja, dann schreibt mir doch mal gleich in den Chat oder vielleicht rufe ich auch einfach Vicky noch mal kurz an gleich. Ich wollte ja sowieso ein kleines Pipi-Päuschen machen. Vicky möchte nicht in den TS, weil sie ständig hustet. Trink doch mal was. Oder rauch noch eine. Das kommt auch immer gut. Das ist auch immer gut bei Husten, eine zu rauchen. Naja, gucken wir gleich. Wie gesagt, ich quatsche es gleich kurz mit euch ab in dem Pipi-Päuschen, was ich jetzt noch mache. Vorher lese ich aber noch die Nachricht von Froschkeule vor, den ich jetzt gerade gar nicht mehr im Channel sehe. Vielleicht ist er schon weg. Wenn nicht, vielleicht guckt er sich im Nachhinein nochmal an. Also, erstmal nochmal danke, Evogamer. Schön, dass du wieder da bist. Hendrik spielt es noch da. Vielleicht schläft er wieder und hört mir beim Reden zu. Danke, Kamihame nochmal. Wie gesagt, war wieder geil. Danke für die ganzen Möglichkeiten, die du mir hier gerade schaffst mit TS und so weiter und so fort. Let's Play Onkel.de ist noch da. Danke, dass du auch noch da bist. Quen 182 Let's Play Onkel.de geht in genau diesem Moment. Danke, dass du da warst. Quen 182 ist noch dabei, Sunny ist noch dabei, Zukora ist sowieso, schlägt sich hier sowieso immer mit uns die Nächte um die Ohren. Ja, vielen, vielen, vielen lieben Dank. Vielen, vielen lieben Dank. Froschkeule, Kamihame und für die Spenden. Was ist los? Ich schaue jetzt mal kurz. Ich lese jetzt erstmal kurz vor, was mir der Froschkeule noch dazu geschrieben hat, damit das auch nicht untergeht. So, immer mal was Neues hier. Alter Schwede. Alter Schwede. So, und Evogamer natürlich. Scheiße, dich hatte ich gerade vergessen. Tut mir leid. Evogamer, auch nochmal danke. 3 Euro von jedem von euch. Ihr seid die ersten Spender. Ihr seid die ersten... Was? Und ihr seid verrückt. Ihr seid echt ein bisschen verrückt. Froschkeule hat mir dazu geschrieben, hier Kane, damit du nicht mehr Flaschen sammeln musst. Froschkeule, danke. Danke, nein, jetzt muss ich keine Flaschen mehr sammeln. Jetzt kann ich mir sogar neue holen. Vielen Dank, Alter. Evogamer hat geschrieben, da mache ich doch gleich mal mit. Mach weiter so. Evogamer, ja, vielen, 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 vielen lieben Dank. Danke, dass ihr mich hier unterstützt. Was ist da los? Kamihame, auch nochmal Only for You. Danke, Kamihame, auch noch für deine... Ihr seid verrückt. Jungs, ihr seid echt verrückt. Keine Ahnung, was da los ist. Ihr seid echt verrückt. So, jetzt muss ich mal in den Chat schauen, damit wir hier mit den beiden Damen nochmal planen, wie es jetzt weitergeht. So, Let's Play Onkel.de hat mir eine Nachricht geschickt. Ich lese sie mir nachher durch. Nimm's mir nicht übel, ich lese sie mir nachher durch, weil wir wollen ja heute noch ein bisschen was schaffen hier. Das klingt jetzt so nach Arbeit, ist es eigentlich gar nicht. Aber wir wollen ja heute noch ein bisschen was schaffen, deswegen
Ich mache noch ein kurzes Bring Me the Toast ist in den Channel gekommen. Einen wunderschönen Bring Me the Toast. Ich habe leider keinen Toast, sonst würde ich ihn dir bringen. Schön, dass du da bist. Schön, heute ist ja wieder was los hier. So, Let's Play Onkel.de sagt, ja, kein Ding. Okay, alles klar. Ja, wie gesagt, nimm's mir nicht übel. Manches kann ich halt, sonst weiß ich ja gar nicht, was ich hier als erstes machen soll. Wir machen jetzt erstmal noch ein kleines Pipi-Päuschen für den kleinen Moment. 5 Minuten, 10 Minuten. Dann gehen wir in den, oder muss ich mal schauen, ob die beiden Damen dann hinzukommen können, hinzukommen wollen zum TS. Und dann zocken wir noch eine kleine Runde Guild Wars 2 heute Abend. Es ist auch, es steht auch ein Event an, was man eventuell machen könnte dann zusammen. Und dann schauen wir mal. Evo Gamer geht mal pennen. Evo Gamer, ja, vielen Dank, dass du dabei warst. Vielen, vielen lieben Dank für deine Spende. Vielen lieben Dank, alter Schwede. Geile Scheiße. Schlaf gut, träum was Schönes und hab eine gute Nacht noch oder was auch immer du jetzt treibst. Was auch immer du jetzt unter deiner Bettdecke treibst. Nein, hab eine gute Nacht, einen wunderschönen, danke, dass du dabei warst. Super, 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 danke. Zukora, Zukora bekommt Hunger, ja, vielleicht hast du, ja noch, jetzt hast du einen kleinen Moment Zeit, dir noch was zu essen zu machen. Kamehame ist auch noch dabei. Wie gesagt, Kamehame Stint, Jungs, wieder super geil gewesen. Wir machen ein kleines Pipi-Päuschen. Ich nerve euch wieder mit anstrengender Jazzmusik und werde ich mal eine Playlist anlegen. Und dann, ja, zocken wir eine Runde Guild Wars 2. Vielleicht seid ihr ja dann noch dabei. Ich würde mich freuen. Ich rufe jetzt mal kurz die Vicky an und kläre das mit ihr ab, wie wir das jetzt hier machen. Und dann kann sie sich mit Sunny abquatschen und so weiter und so fort. Kurzes Pipi-Päuschen. Ich gehe auf den Pipi-Päuschen-Screen, mute kurz mein Mikrofon und dann sehen wir uns hoffentlich gleich in 5 Minuten wieder. Bis gleich, meine Lieben, und vielen, vielen lieben Dank. Hier das kleine Caneplay-Rudel. Alter, bis gleich. Vielen Dank.
So, und da wären wir auch schon wieder. Ich werde erstmal, so, wir scheinen erstmal auf den Chat und ich mache mal die Jazzmusik wieder aus. So, alles klar, wir sind wieder da. Wir haben uns gerade darauf geeinigt, dass wir heute das mit dem TS, also dass ich einfach mir jetzt hier einen abquatsche und mich einfach mit den beiden im Chat abquatsche, weil die Vicky halt auch ein bisschen Halsschmerzen hat heute und nicht so viel quatschen möchte. Und das wäre ja auch doof, dann wenn einer wenn einer sich da einen abkratzt und sich die Stimmbänder rausreißt und rauskotzt. Nein, aber deswegen machen wir das jetzt mit dem TS einfach nicht. Ich quatsche mir einfach, während wir zusammen zocken, quatschen wir einen ab und dann machen wir das mit dem TS einfach beim nächsten Mal. Trotzdem, Kamehame, vielen lieben Dank für das Angebot und die Möglichkeit überhaupt. Ich werde sicher an anderer Stelle, sofern es mir erlaubt ist, werde ich an anderer Stelle nochmal drauf zurückkommen. Ich werde mir einfach heute noch ein bisschen einen ablabern und dann holen wir die beiden vielleicht einfach beim nächsten Mal oder wann auch immer Guild Wars 2 mal wieder gestreamt wird oder sie beide gerade zufällig online sind, holen wir die beiden Damen dann dazu. So, ich will gar nicht so viel, ich schaue noch mal kurz in den, na, wo ist er denn? Ich schaue noch mal kurz in den Chat hier. Ach, es geht wieder um Neuschwanstein. Ich war noch nie in Neuschwanstein. Ich würde gerne mal irgendwann nach Neuschwanstein. So wie ihr offensichtlich, wenn ich das hier kurz richtig überfliege, nach Berlin kommen wollt, kommt nach Berlin und ich komme nach Neuschwanstein. Nein, kriegen wir schon hin. So, ja, Quen redet wieder über Schlösser. So, ja, wie gesagt, Kamehame, danke für das Angebot. Ich gehe jetzt aus dem TS dann einfach, wenn wir das heute nicht treiben, gehe ich aus dem TS jetzt einfach erstmal für heute raus. Und wie gesagt, wenn es möglich ist, komme ich nochmal drauf zurück. So, Kamehame, kein Ding, hör dir weiterhin zu, leg mich auf die Couch und entspanne ein Weilchen. Entspanne dich, Kamehame, es war eine anstrengende Reise. Heute Nacht war es eine anstrengende Reise. Wir haben ein kleines Lagerfeuer gemacht und uns Geschichten erzählt. War es nicht schön? So, ich gehe mal... Disconnected. So, aus dem TS bin ich raus. Jetzt starte ich doch mal das gute Guild Wars. Wo ist es denn? Zack. Ich hoffe, es kommt jetzt... ich hoffe, hier ist jetzt nicht gerade wieder ein Update benötigt. So. Oh nein, bitte kein Update, bitte kein Patch, bitte kein Patch, bitte kein Patch. Doch ein Patch. Scheiße. Wie groß ist er denn? Ah, 25 Megabyte. Naja, das kriegen wir hin. Ich hoffe, das stört den Stream jetzt nicht. Ich hoffe, das stört den Stream jetzt gerade nicht. So. Ja, Quen. Machen wir. Ich komme nach Neuschwanstein. Du, stand gerade bei Guild Wars 2, dass in 10 Minuten eine neue Version verfügbar ist. Ja. Die neue Version, kann ich dir jetzt sagen, ist jetzt da. Wie gesagt, ich hoffe, das stört den Stream nicht. Sollte den Stream aber nicht stören. Sollte es den Stream jetzt in diesem Moment stören, tut es mir leid. Aber den Patch muss ich eben runterladen, ist aber auch schon gleich fertig. Sonst kann ich Guild Wars 2 schlecht zocken. Was auch immer sie gepatcht haben. Viel scheint es ja nicht gewesen zu sein. Ja, das ist eine gute Frage. Was willst du in Berlin machen? Man hat hier ja so einiges an Möglichkeiten, was man so treiben kann. Na, patch dich mal. Patch dich. Gizmos. Patch dich. Na, 99. 100%. Wunderbar. Wir sind bereit mit Guild Wars 2. Wie gesagt, ich hoffe, es hat den Stream nicht gestört. Es sollte aber den Stream nicht unbedingt gestört haben. Denn es ist ja Download und kein Upload. So, dann loggen wir uns ein. Und dann schaue ich mal bei Guild Wars 2 rein und hoffe, dass alles so auf Anhieb, wie ich mir das vorstelle, heute Abend funktioniert. So, starten wir mal das gute Guild Wars.
So, Flora86, einen wunderschönen, schön, dass du dabei bist, so spät hier am Abend. Ja, vielen Dank, dass du dabei bist. Coole Sache. Ist mal wieder eine lustige Nacht hier mit euch. Und ihr beiden Mädels, ihr könnt euch schon mal überlegen. Meine kleine Vicky, du kannst dir auch überlegen, was ihr denn treiben wollt mit mir. Ich bin offen für alles. Das kann mir jetzt wieder zweideutig ausgelegt werden. Zokora, das ist deine Aufgabe, meine Sätze jetzt wieder zweideutig auszulegen. Das machst du ja sehr gerne. So. Nein, ihr könnt euch überlegen, was wir jetzt machen wollen. Ich achte jetzt drauf, was ich sage. Wenn Zokora hier drin ist, musst du aufpassen. Nein, ihr könnt euch ja mal überlegen, was wir zusammen jetzt treiben wollen. Ich werde hier noch kurz den Stream einrichten und dann legen wir auch schon los. Offen wie ein Scheuntor, Zokora. Du. Faustdick hinter den Ohren hat der das. Faustdick. Nun denn. Ja, Flora86, wie gesagt, ein wunderschön. Schön, dass du da bist. Geile Sache. Warum du immer den Part übernehmen musst, weiß ich nicht. Du machst es einfach. Du machst es doch einfach. So, ich werde mal kurz hier ein Stück von den Leuten weglaufen. Ich weiß, ihr seht jetzt nur mich und nicht wie ich... Aber nein, wir machen das jetzt. Ich tabe mal raus aus dem Game. Hier ist das Game. So, jetzt schmeiße ich Daisy hier raus. Ihr seht jetzt natürlich wieder einen schwarzen Bildschirm. Das ist immer ganz toll. Das macht euch sicher viel Freude hier mit dem schwarzen Bild. So, hinzufügen Game. Heute haben wir Guild Wars 2. Die Damen haben auch lange darauf warten müssen. Es tut mir auch an dieser Stelle nochmal leid, aber es war halt alles nicht so ganz geplant. So, Guild Wars 2 ist da. Ab nach unten. Und ich hoffe, es wird alles auf Anhieb so funktionieren. Das muss ich dann gleich mal drüben hier im Stream gucken. Quen findet Kreuzberg ganz nett. Ja, Kreuzberg ist ganz nett. In Kreuzberg mache ich meine Ausbildung, darum bin ich jeden Tag da. Manchmal kann es dann auch ein bisschen auf den Sack gehen. Aber, ja, Kreuzberg im Allgemeinen. Kreuzberg 36, Alter. Kreuzberg 36, Alter. So, hier bin ich mit Sunny und Vicky nun in einer Gruppe. Ich muss mal drüben gucken, hier im Stream, ob man es sieht. Sieht man es im Stream? Es ist alles so verzögert bei mir gerade. Ich werde den... Ja, man sieht es. Jetzt kann ich sehen, dass man es sieht. So, und ich gucke einfach mal, wo die beiden sich gerade aufhalten und folge ihnen dann. So, ja, das ist hier vielleicht hat den einen oder anderen... Vielleicht hat der ein oder andere, die ein oder andere, wie auch immer, den Charakter schon mal gesehen. Das ist war mein erster Charakter und auch der, den ich am längsten spiele. Hier auf dem Server. Warte mal, hier ist wieder Login-Belohnung. Wunderbar. Ein Beutel mit Glück. Wir haben einen Beutel mit Glück bekommen. Ach, das ist doch ein guter Start. Ein Beutel mit Glück. So, da ist die Vicky. Offensichtlich ganz in meiner Nähe. Ich muss mal auf die Map schauen. So, da ist Vicky. Ich weiß nicht, was Vicky vorhabt. Ihr zwei, ihr hört ja wahrscheinlich nebenher, was ich sage. Ich hoffe, ihr hört nebenher, was ich sage, sonst wird es kompliziert. Sagt mir einfach mal, was ihr vorhabt oder was ihr gerade macht oder wie auch immer. Ihr könnt es einfach hier in Guild Wars in den Chat schreiben. Und dann machen wir... Da ist die Vicky. Da läuft sie. Und freut sich einen Keks. Da freut sie sich einen Keks. Und was hast du denn da schon wieder... Vicky läuft mit einer kleinen Barbie. Nein, ist keine Barbie, es ist eine sehr, sehr kleine Prinzessin, die da neben ihr läuft. So. Das sind die zwei. Nein, das ist nicht Sunny, die da neben ihr läuft. Sunny schreibt, ihr habt gerade PvP gemacht und habt jetzt keinen Plan.
Den habe ich mir so spontan natürlich auch noch nicht gemacht. Ja, Vicky freut sich einen Keks gerade. Das finde ich schön. Ja, was können wir machen? Ich meine, um 2 ist ja wieder dieses Event da mit dem fetten Drachen, ja. Dann können wir ja, wenn ihr möchtet, können wir das ja machen. So, eine neue Version ist verfügbar. Das Spiel wird in einer Stunde neu gestartet. Leckt mich mal hart am Arsch. Sorry. Warum denn genau jetzt? Warum spielen die denn ein Patch nach dem anderen auf? Wenn es genau in einer Stunde neu gestartet wird, ist es natürlich kacke mit dem Event, den ich gerade vorgeschlagen habe, weil der findet genau dann statt. So, beziehungsweise ja, hast du natürlich recht, man kann auch jetzt schon mal raus. Alles klar, vielleicht mache ich das jetzt auch so, dann gehen wir nochmal raus, patchen das Ganze nochmal. Das ist natürlich der perfekte Start hier. So, Sunny meint in 10 Minuten, Vicky meint, nee, wir warten auf gar keinen Fall eine Stunde, weil dann können wir das Event nicht machen. Dann machen wir einfach das, ja, Let's Play, Onkel.de, fetter Drache, ja, Gangster-Drache, nein, keine Ahnung. Nein, dann gehen wir einfach gleich nochmal kurz aus dem, okay, die beiden, seid ihr jetzt schon raus aus dem Game? Ihr seid auf jeden Fall gerade nicht, hier werdet mir hier gerade nicht angezeigt. Ich gehe auch noch mal kurz aus dem Game, patche das Game kurz. Tut mir leid, Leute, liebes Rudel. Tut mir leid. Und, aber da kann ich jetzt auch nichts für. Das Arena-Netz, ich sag, das ist jetzt genau die perfekte Zeit. Guck mal, der Kane streamt. Ich schmeiß den jetzt raus. Das Arschloch. Nein. Die kennen mich natürlich gar nicht. Aber, ja. Ich versuche nebenher den Chat immer ein bisschen zu verfolgen. Wie gesagt, nehmt es mir nicht übel, wenn ich das eine oder andere vielleicht mal überlese oder nicht drauf eingehe, weil ich hier noch nebenher Männer und Multitasking, ganz scheiße. So, ich gehe jetzt aus dem Game nochmal kurz raus. Spiel verlassen. Warte, vorher schalte ich noch auf den Chat um. Chat, da ist er, der Chat. Wunderbar. So, ich gehe mal kurz aus dem Game raus und patche den ganzen Spaß nochmal. Spiel verlassen. So. Und ich hoffe, dass es... Wie gesagt, ich hoffe immer, dass die Downloads den Stream nicht stören. Sie sollten den Stream aber eigentlich nicht stören, weil es ja eigentlich ein Mini-Poops-Update. Wo ist es denn? Mann, Guild Wars. Alter, Hirn. Macht das nicht immer mit mir, Hirn. So, ja, jetzt lade ich, wahrscheinlich ist es jetzt so ein 5 Megabyte Patch. Oder 2 Megabyte. Spieletitel noch ändern. Vicky, du hast völlig recht. Danke, dass du mich dran erinnerst. Das werde ich wirklich noch schnell machen. So, wo ist er denn, der Patch? War der Patch jetzt so klein, dass es schon fertig ist? Es scheint scheinbar so. Das muss ja wirklich winzig gewesen sein. Ja, das werde ich noch schnell machen. Gut, dass du mich dran erinnerst. Das schalte ich noch schnell im Stream hier. Nein, bei Twitch noch schnell um. So, hier. Das mache ich mal im Dashboard, weil irgendwie ist es bei Twitch in letzter Zeit so gewesen, komischerweise, dass immer, wenn ich den Titel im Kanal selber geändert habe, bin ich rausgeflogen aus meinem eigenen Channel. Und das ist natürlich ein bisschen doof. So, wir spielen Guild Wars 2. Da ist es. Guild Wars 2. Aktualisieren. Änderung gespeichert. Dankeschön. Wunderbar, dann gehe ich hier wieder zurück. Hier in dies Ding. Hier ist der Chat. Und hier. Ja, und dann starte ich das Game einfach nochmal. Und mein Gott, es sind ja echt noch einige Leute da. Ihr seid echt... Trollmaster 1000 sehe ich hier gerade. Trollmaster 1000, einen wunderschön. Cool, dass du auch wieder dabei bist. Vielen, vielen lieben Dank. Leute, ihr seid... So, ich starte jetzt nochmal Guild Wars und hoffe, dass wir dann endlich in Ruhe das Game zocken können und dass ihr auch noch mit uns gemeinsam ein wenig Spaß habt. So, Guild Wars 2 spielen. Dankeschön.
Es lädt wenigstens ein bisschen schneller als, Daisy. Das braucht ja immer ein Weilchen. Warum auch immer. Naja, Alpha-Version hat man ja. Ach man, ich freue mich so. Ich finde es so schön, dass wirklich jedes Mal, wenn ich irgendwie jetzt in letzter Zeit einen Stream angesagt habe, am Anfang war das halt ganz, ganz kläglich. Auch nochmal an der Stelle danke an Froschkeule, dem habe ich da einiges zu verdanken. Jedes Mal, wenn ich die Streams gestartet habe, war es halt am Anfang so, naja, war mal einer, mal zwei, vielleicht mal drei, dann war es aber wieder einer. So, da sind wir auch wieder in einer Gruppe, wunderbar. Ich hoffe, dass wir jetzt nicht, da ist die Wiki, ich schalte wieder aufs Game um. Ich hoffe, dass das jetzt klappt. Ich werde es gleich vor allem an dem anderen Monitor nochmal sehen. Und ja, wie gesagt, ich finde es so geil, dass wenn ich jetzt eine Zeit ansage, ihr wirklich so scheiße pünktlich auch immer da seid. Also irgendwas... Einfach danke. Einfach danke dafür. Specs96, einen wunderschönen und willkommen im Rudel. Schön, dass du dabei bist. Specs96, geil. Vielen, vielen lieben Dank für dein Follow. Danke, dass du da bist. Wir zocken heute noch ein kleines Ründchen Guild Wars 2 hier zusammen mit Vicky und Sunny, die auch hier im Chat mit dabei sind, im Stream mit dabei sind. Und wir haben, ist ein bisschen spontan entstanden. Vorhin war ich noch mit dem Kamehameha und dem Stint unterwegs in Daisy. Jetzt noch ein kleines Ründchen Guild Wars 2. Und, ja. Vicky freut sich wie den Keks. Und ja, wir müssen, meine Damen, wir müssen uns jetzt mal überlegen, was wir hier heute Nacht treiben. Bock auf die Klaue von Jormark, fragt Sunny. Ich habe keine Ahnung, was die Klaue von Jormark ist, muss ich ehrlich zugeben, weil ich mir das immer nicht merke. Aber können wir gerne machen, wenn ihr wollt. Ich würde halt auch gerne, wie gesagt, um 2 ein Event machen. Da gehen wir am besten eine Viertelstunde vorher oder so, gehen wir zu dem Event, weil dann sind wir auch alle auf einem Server. Das wäre ja nicht schlecht. Ich laufe jetzt gerade meiner Wiki kurz hinterher. Und ja, wie gesagt, können wir machen. Klaue von Jormark können wir machen. Aber lasst uns mal sehen, dass wir dann wirklich eine Viertelstunde vorher rechtzeitig zu dem fetten Drachen Jor gehen. Weil der fette Drache Jor bringt voll viel Loot Jor. Und das wäre ja nicht schlecht, ne? Loot ist immer gut. Lernen wir bei Daisy, lernen wir auch hier. Hier wird man ja auch mit Loot zugeschissen in der Zwischenzeit bei Guild Wars 2. Ja. Was sie treiben. Let's Play Onkel.de. Jetzt bist du auch zu den Zweideutigen gegangen. Ja, Zukura, hast mich auch ohne Froschkeule gefunden. Ja, und bist so eine treue Seele und auch immer dabei. Alle gerade, die hier im Chat sind eigentlich so gut wie jedes Mal wirklich, wenn sie Zeit haben, dabei. Danke, Leute. Voll geil, Alter. Ich freue mich im Keks. Ich freue mich im Keks. Oder wenn der gefällt mir hier wäre, falls du das im Nachhinein bei YouTube siehst, lieber gefällt mir, dann vielleicht freue ich mich auch im Zwieback. Das ist ein kleiner Insider zwischen uns beiden gewesen. Und ja, wie gesagt, Let's Play Onkel.de ist jetzt auch unter die Zweideutigen gegangen. Vicky steht hier vor mir. Klaue von Jormark ist auch ein fetter Drache. Ich glaube, ich erinnere mich jetzt gerade dunkel. Das hatten wir, glaube ich, als wir mal nicht im Stream, sondern völlig normal gemeinsam gezockt haben, haben wir das, glaube ich, mal gemacht. Geht einfach beide, ich würde sagen, geht einfach beide dahin, wo ihr hin wollt, wo es euch hintreibt. Ich werde ja mitkriegen, wenn ihr nicht mehr bei mir in der Nähe seid. Und dann folge ich euch einfach. Und dann könnt ihr mir hier einfach kurz in den Chat schreiben. Ich weiß gar nicht, den sieht man im Stream, glaube ich, gar nicht, weil man da meine Fresse sieht, unten, in dem kleinen Schwarz-Weiß-Fernseher. Dann schreibt mir das einfach hier in den Chat, beziehungsweise geht einfach dahin, ich folge euch dann. Und dann starten wir hier gemeinsam ein bisschen. Ich muss mal kurz in mein Inventar gucken. Ja, ein bisschen Platz habe ich ja wenigstens noch. Ach ja, ich wollte hier noch aufräumen. Aber jetzt im Stream aufzuräumen ist irgendwie scheiße. Da muss ich halt im Notfall immer das rausschmeißen, was gerade gar nicht geht. So. Let's Play Onkel hat einen Facebook-Post gemacht. Davon habe ich nichts mitbekommen. Lieber Let's Play Onkel, vielen lieben Dank. Ihr seid verrückt. Ich kann es immer wieder sagen. Vielen lieben Dank. Ja, danke für eure Unterstützung. Also ich freue mich über alles, wenn es euch hier gefällt, wenn ihr Spaß habt in den Streams, wenn ihr oft dabei sein wollt. Wie gesagt, ich poste halt regelmäßig
also ich versuche euch regelmäßig mit Infos zu versorgen. Auf Twitter, alles was ich bei Twitter poste, poste ich auch automatisch bei Facebook und so weiter und so fort. Social Networking, Shiznit. Also wenn ihr da wissen wollt, wann ich das nächste Mal was mache oder was so los ist oder was die Ideen sind oder wo ich gerade dran arbeite oder was auch immer. Ich poste es auch immer auf die Seiten. Unterstützt ihr mich natürlich auch mit einem Like da. Aber ich finde das Like-Geiern ist mir immer so unangenehm. Deswegen sage ich das immer oder versuche ich das immer nur hier sehr dezent in den Stream mit einzustricken. Weil nichts finde ich furchtbarer als diese Leute, die ihren ganzen Stream lang oder ihren ganzen Let's Play lang nichts anderes sagen muss. Alter Abo, Alter Abo, Alter Abo, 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 Abo. So, nee. Das ist mir irgendwie zu... Ich komme mir da total bekloppt bei vor. Deswegen vielen lieben Dank, wenn ihr das überhaupt auch von euch aus macht. Warum auch immer. Danke, Alter. Voll gut. Voll gut. So. So, Vicky steht hier noch vor mir. Sunny ist vielleicht schon da, wo wir hin müssen. Ich gucke mal gerade, wo sie sich aufhält. Ich sehe sie gar nicht. Wo ist sie denn? Sie ist nicht da. Weitergehen, weitergehen. Vielleicht bei... Ach nee, da oben. Da oben. Sunny, du kannst mir mal kurz schreiben, ob das da die Gegend ist, wo wir hin müssen oder nicht. Oder ich folge einfach der Vicky, die hier steht und weiß ich nicht, was sie gerade tut. Vielleicht ihr Inventar leeren, nicht leeren, aufräumen oder einfach nur in der Gegend rumstehen und sich freuen. Oder tanzen. Wir können auch noch eine kleine Runde tanzen. Wie gesagt, müsst ihr mir sagen. So, Sunny sagt, yo! Dann denke ich mal, bedeutet das, dass da die Action geht. Vicky, bist du da? Ich warte jetzt einfach mal darauf, bis du auch da in die Gegend gehst. Das nehme ich dann. Vicky ist nicht ganz da. Gut, was auch immer das bedeutet, was auch immer du da gerade treibst. Sunny, das machst du mit Shift. Also den Shift und Linksklick, dann postest du die Wegmarke in den Chat. Dann kannst du da die Wegmarken, wo wir hin müssen, einfach posten. Ich warte jetzt darauf, dass Vicky dorthin teleportiert. Und wenn sie das tut, sehe ich das jetzt für mich einfach als das Zeichen, dass es losgeht. Und nächstes Mal gucken wir dann vielleicht, dass wir das mit dem TS machen. So, gut, Vicky muss kurz was klären, schreibt sie. Alles klar, dann geh ich schon mal vor. Das machen wir dann so vorher nochmal einen kurzen Blick in den Chat. Gut, hier geht es um... okay, es geht um Reisen in Berlin. Wie gesagt, da könnte ich euch jetzt auch, wäre ich nicht so durcheinander und überfordert wieder mit Chat. Ja, jetzt habe ich 2 Chats hier, in die ich reingucken muss. Wie gesagt, beim nächsten Mal gucken wir ein bisschen nach dem TS. Heute soll es halt dann einfach wohl nicht sein. Der Stint geht! Alles klar, Stint 91. Wie gesagt, vielen Dank nochmal für die Nacht heute. War super, super geil. Vielen lieben Dank. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Stream wieder. Ich sag euch dann nochmal Bescheid, wann und wie und wo. Und dann zocken wir wieder eine kleine Runde Daisy. Schlaf gut, Stint. Danke, dass du dabei warst. Und ja, danke für die geile Nacht mal wieder. Ich kann es gar nicht oft genug sagen. Ich gehe jetzt mal dahin, wo sich die Sunny aufhält, weil das offensichtlich das Gebiet ist, wo ich hin muss. Ich hoffe, Vicky kommt dann einfach gleich nach. So, in dem Gebiet war ich noch gar nicht irgendwie. Jetzt muss ich mal gucken, dass ich da eine Wegmarke in der Nähe finde. Dann nehme ich diese Wegmarke hier. Und ja, dann schauen wir mal, wohin sie uns führt. Es kann sein, dass ich irgendwann mal, wenn der Stream kurz für eine Sekunde abreißt, oder vielleicht auch eine halbe Minute, nehmt mir das nicht krumm, weil das ist dann der Moment, wo mein Router sich wieder sagt, nö, ich schmeiß dich jetzt mal kurz raus. Ich habe zwar keinen Grund dazu, aber ich schmeiß dich einfach mal kurz raus. Das passiert aber meistens immer erst so gegen 2:30, deswegen hoffe ich, dass wir hier heute halbwegs durchkommen.
So, ja, Thema Abo-Special sehe ich hier gerade. Thema Abo-Special. Muss ich sagen, ich habe auch immer noch, hatte eine Verlosung gemacht zum 50. Abo auf meinem YouTube-Kanal. Da muss ich noch von einem T-Shirt mit einer Karikatur der Person, die es dann gewinnt. Das war eine gewisse Miss Mimi LP, die das T-Shirt gewonnen hat. Auch in einem Stream. Ich habe immer noch nicht die Karikatur gemacht. Das muss ich unbedingt machen. Die wartet, glaube ich, schon drauf. Und ich habe mich jetzt auch eine Weile nicht bei ihr gemeldet. Das ist alles nicht so toll. Wo ist die Vicky? Da ist die Vicky. Alles klar. Das ist alles nicht so toll. Das muss ich noch machen. Und ich habe euch auch als 100 Abonnenten-Special für den YouTube-Kanal einen Song versprochen, zu dem ich auch noch nicht kam, ihn jetzt fertig zu machen, aufzunehmen. Und ich möchte dann auch ein kleines Video natürlich dazu machen bei YouTube. Nehmt mir sowas bitte nicht übel, aber ich muss halt immer sehen, gerade da jetzt im Moment ich versuche, mich um das Streamen mehr zu kümmern und die Streams regelmäßig zu machen hier für euch, muss ich halt sehen, wie ich mir das zeitlich alles einteile. Deswegen, jetzt habe ich am Anfang zu wenig Leute, sagt Sunny, sind hier. Gut, dann wird das vielleicht jetzt gerade nichts. Nein, wie gesagt, das habe ich auch am Anfang des Streams schon erzählt, wie ich das mit dem Let's Play-Kanal jetzt handhaben möchte, dass ich da halt die Serien mehr vorproduziere, ganz in Ruhe, damit ich fertige Serien am Start habe und die dann halt komplett hochlade, damit ich euch erstens täglich mit Folgen versorgen kann und zweitens nicht immer in diesen Stress gerate, von wegen, ich muss jetzt unbedingt aufnehmen und schaff's dann nicht und dann schaffe ich es nicht rechtzeitig, die Folgen hochzuladen und das ist alles Kacke. Deswegen mache ich es mit dem Let's Play-Kanal jetzt so, dass ich da ganz in Ruhe die Folgen vorproduziere und ich habe da auch bin da gerade auch an einer Serie am Arbeiten. Einmal ist ja schon gelaufen Daisy Chronicles, aber Daisy spielen wir ja auch im Moment so viel im Stream. Deswegen habe ich da jetzt noch eine andere Serie angefangen, von der ich aber noch nicht verrate, welche sie ist. Ist aber ein sehr geiles Game, wie ich persönlich finde. Und wenn ich damit ein bisschen fortgeschritten bin oder so weit fortgeschritten bin, dass ich weiß, ich komme nicht wieder mit den Folgen in die Bredouille, dann wird die auf dem Kanal starten und dann werde ich das auch rechtzeitig bei euch, werde ich das auch rechtzeitig euch ansagen. Cool, machst du sowas nochmal? Fragt Tsukura. Du meinst mit einer Karikatur von euch, dass ich da ein T-Shirt verlose? Ja, bestimmt mache ich sowas nochmal. Das war halt so eine Idee als kleines Dankeschön ganz kurz, Sunny und Vicky, am besten einigt ihr euch einfach, ich folge euch einfach jetzt so ein bisschen, weil sonst komme ich hier gar nicht mehr hinterher mit gar nichts. Deswegen einigt ihr euch beide einfach, worauf ihr Bock habt und ich folge euch dann und komme mit euch und ziehe mit euch hier durch die Lande. Ja, wie gesagt, was wollte ich sagen? Ja, sowas mache ich bestimmt nochmal, das war ein kleines Dankeschön für 50 Abonnenten. Sowas mache ich bestimmt nochmal. Irgendwann. Ich will ja auch mit dem Froschkeule, will ich ja auch eine kleine Karikatur zeichnen dafür, dass er mir erstmal überhaupt hier die Zuschauer besorgt hat und dann auch als kleines Dankeschön als der erste Spender hier auf diesem Kanal. Meine Fresse, was ist los? So, ich muss mal kurz in den Chat schauen. Okay, ihr schaut gerade, wo ihr euch besuchen und umarmen könnt. Das finde ich sehr schön. Kleiner Talk in der Community. Let's Play Onkel schreibt, ist beide stressig, kommt, ja, es ist mit dem Hinterherkommen, es ist ja nicht so, dass man davon seine Miete bezahlen könnte und dergleichen. Dementsprechend, mehr Enge der Verwüstung, sagt ihr, Vicky und Sunny. Wie gesagt, portet einfach hin, ich porte immer nach. Und dann machen wir da zusammen ein wenig Action. Ja, wie gesagt, ich kam da gerade im letzten Jahr, Mitte letzten Jahres habe ich überhaupt angefangen mit dem Let's Play-Kanal, also mit YouTube und dann jetzt Anfang des Jahres irgendwann mit Twitch. Und ich kam immer wieder weil ich wollte täglich Folgen machen, hatte dann irgendwann ein Konzept gemacht, dass ich zwar täglich ein Video poste, aber immer von einem anderen Game, also ich hatte dann quasi für jeden Wochentag ein Game. Aber dann, das heißt, ich habe 5 Spiele gleichzeitig gezockt. Ich habe 5 Spiele gleichzeitig gezockt. Habe ich die Wegmarke? Ich hoffe, ich habe die Wegmarke.
Ich habe die Wegmarke nicht. Aber das macht nichts, dann gehe ich einfach hier hin. So, und ich hatte dann 5 Let's Plays gleichzeitig am Laufen, wenn auch immer nur eine Folge von einem Spiel am Tag. Aber ich kam nicht mehr hinterher, ich wurde völlig wahnsinnig. So, und ja, okay, ich bin zu einer anderen geportet worden, das ist in Ordnung. Und ich bin auch genau bei der, wo Sunny ist und Vicky, denke ich, auch gleich. Ist Vicky auch schon da? Nee, Vicky ist vielleicht noch auf dem Weg. Ja, von daher, Let's Play Onkel, ich kenne das Problem sehr gut sogar. Und deswegen habe ich mir jetzt hier da ist Sunny und freut sich. Sunny ist im Fernsehen. Ja, und deswegen habe ich jetzt dieses Konzept entwickelt. Das klingt immer als so hochgestochen. Ich habe mir halt ausgedacht, dass ich die Let's Plays vorher aufnehme und dann, damit ich dann nicht mehr in die Bredouille komme. Das ist jetzt so der Plan, deswegen wird's die Streams gibt es jetzt natürlich weiterhin immer regelmäßig und die Let's Plays wird vielleicht mal 3-4 Wochen aussetzen, bis da wieder was Neues kommt. Okay, Vicky wollte doch woanders hin. Ich komme gerade, wie gesagt, ich komme nicht ganz hinterher. Wo ist denn Vicky jetzt? Vicky ist da hinten. Dann, ja, wir können auch da hinten hingehen. Ich gehe jetzt einfach mal Vicky hinterher. Dann, weiß ich, einigt euch, bitte, wo wir hingehen, weil ich komme sonst hier gerade nicht. Multitasking. Nicht meins. Nicht meins. So, Let's Play Onkel schreibt, ist nicht so leicht auf YouTube weiterzukommen, ohne regelmäßig abzuliefern und selbst dann dauert es manchmal, bis man bemerkt wird. Ja, ist so, aber, so, Vicky freut sich. Wir sind da. Ja, also ich bin überhaupt froh, dass ich es geschafft habe naja, ist jetzt nicht mal ein Jahr, also ich glaube so ein 2/3 Jahr, überhaupt auf 100 Abonnenten zu kommen. Auch an dieser Stelle, für die sich den Stream vielleicht im Nachhinein bei YouTube angucken. Danke. Voll gut. Ja, aber ja, es ist wirklich nicht leicht. Ich hab mich in vielen Foren angemeldet und immer regelmäßig die Folgen gepostet, um überhaupt da hinterher zu kommen. Es ist ja auch ein Überangebot da an Let's Plays, das muss man ja auch mal so sehen. Und man guckt sich ja auch, ich selbst gucke mir, was Let's Play jetzt angeht, was YouTube angeht, dann auch oft eher die Bekannten an und klicke mich da nicht so durch alle Kanäle durch. Und da hast du völlig recht, da bemerkt zu werden, ist wirklich nicht so leicht. So, Zukura, guckst mittlerweile lieber Streams statt Videos. Das Stream, also ich muss auch ehrlich sagen, das Stream macht mir in der Zwischenzeit auch... So, ihr wollt einfach ein bisschen farmen? Können wir machen. Wir farmen einfach hier ein bisschen die Gegend ab. Mir macht das Stream in der Zwischenzeit, muss ich ehrlich gesagt sagen, auch schon mehr Spaß als Let's Plays aufzunehmen. Also Let's Plays, jetzt was ich jetzt angefangen habe aufzunehmen, was hoffentlich halbwegs bald fertig wird, da macht es mir auch wieder Spaß, irgendwie mal ein Let's Play zu machen. Die Games, die ich dann zocke, werden natürlich ein bisschen storylastiger sein, weil ich dann, wenn ich die Serien so weit vorproduziere, nicht so auf die Kommentare eingehen kann. So Spiele, die mehr Community-tauglich sind, wie zum Beispiel DayZ, oder vielleicht streame ich auch mal Minecraft ein bisschen oder irgendein anderes Sandbox-Game, wo ihr mir dann schreiben könnt, was ich halt bauen soll oder machen soll. Sowas werde ich mir dann jetzt mehr für die Streams aufheben und dann die eher storylastigen Games halt vorproduzieren. Und ich habe ein bisschen den Faden verloren. Und genau jetzt fängt wieder meine Maus an rumzuspacken. Das ist doch wunderbar.
So, ich hoffe, ich komme mit dem Chat hinterher. Wie gesagt, ich kann es nur immer wieder sagen, wenn ich mal was überlese oder mal nicht hinterherkomme oder nicht so auf den Chat achten kann, nehmt mir das bitte nicht übel. Weil es ist gar nicht so einfach, so viel zu reden, gleichzeitig zu denken. Denken ist sowieso manchmal gar nicht so leicht, den Chat zu lesen und hier noch nebenher zu zocken. Wie gesagt, Leute, es ist gar nicht so einfach. Aber es macht Spaß. Es macht vor allen Dingen Spaß, wenn man Leute hat, die hier zusehen und mit mir gemeinsam Freude und Glück empfinden. Wir haben ja auch ein Beutel voll Glück gerade bei Guild Wars 2 geschenkt bekommen. So, Let's Play Onkel.de spielt mit Gronkh und Sarazar? Da muss ich jetzt mal nachfragen, Alter. Also wenn ja, meinen Glückwunsch. Geile Scheiße. Also ich glaube, wer würde denn nicht gerne mit den beiden zocken? Also, wenn dem so ist, geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Ich muss zugeben, ich habe in deinen Kanal auf jeden Fall mal reingeschaut, aber jetzt noch nicht so intensiv, dass ich sowas hätte mitbekommen können. Wenn dem so ist, wie gesagt, geile Scheiße, Alter. Sunny, 2 Leuchtpilzgruppen. Ich habe keine Ahnung, wofür man 2 Leuchtpilzgruppen braucht. Vielleicht weiß es ja jemand im Chat. Sollte hier ein Guild Wars Zocker